ich rufe laut in die nacht hinein von hermione von preuschen ich rufe laut in die nacht hinein nur das echo höhnt mich ich bin allein in zitternder angst vor dem kommenden tag was er wieder an leiden bringen mag keine seele hört mein angstvolles fliehen und keine kann mein rufen verstehen jedes herz so hart wie ein marmelstein eine ragende mauer schließt jedes ein zugvögel schwärme flattern und fliehen o könnte ich mit in die sonne ziehen ich rufe doch alles lässt mich allein ich kann sie nicht brechen die mauer von stein die so eisig so eisig die seelen umspannt die im leben mich vom leben verbannt